Hallo ihr Lieben, heute ein Video zum Thema undichte Zahnkronen und übler Geschmack im Mund. Das ist eine E-Mail-Anfrage, die habe ich bekommen von einem Patienten, der ziemlich unglücklich ist, der in Deutschland ist und hat schon einige Gutachten hinter sich. Und ich möchte euch heute das Gutachten zeigen, die Röntgenbilder und dann auch auf die Schwachsinnigkeiten eingehen, was der Gutachter da schreibt. Wie immer geht es mir nicht darum, dass ich den Gutachter oder dass ich irgendjemanden schlecht mache, denn wir haben uns eine Gesellschaft etabliert, wo wir uns alle gegenseitig bescheißen. Jeder wundert sich, wie es da in der Politik zugeht und was es da für Intrigen und gibt, und wir schaffen es nicht einmal im eigenen Mikrokosmos bei den Zähnen, dass wir die Wahrheit nicht verbiegen, dass wir die Dinge nicht verdrehen. In dem Fall versucht die Kollegin eindeutig den Kollegen oder die Kollegin, die sie da also befunden muss, zu decken mit Unwahrheiten. Wir werden darauf eingehen. Auf der Straße bleibt dann ein frustrierter Patient. Das heißt jetzt nicht, dass ich mich auf die Seite des Patienten schlage, denn es gibt überall Gefraster. Es gibt Gefraster unter den Ärzten, Gefraster unter den Patienten, und die einzige Lösung, die man da dagegen oder was man dagegen machen kann, versucht immer geradlinig, immer korrekt zu sein. Egal, ob ihr zu den Zahnärzten gehört oder zu den Patienten, unabhängig, wer zu mir kommt, unabhängig, zu wem ich ein Naheverhältnis habe, versuche ich immer korrekt und wahrhaftig zu sein. Und schauen wir uns jetzt einmal diesen Fall also gemeinsam an. Ich habe den Patientennamen und auch die Ordination unkenntlich gemacht, aber was schreibt die Kollegin? Sie sagt also, da geht es um 3 Zahnkronen. Sie kann das Ganze nicht so gut beurteilen, weil es so tief subgingival präpariert ist. Sie kann im Röntgenbild, schaut das alles eigentlich soweit okay aus. Und dieser unangenehme Geschmack, das könnte auch eine Materialverträglichkeit oder eine Allergie sein. Und da geht es dann also noch weiter. Man könnte eine Taschenbehandlung machen, einen Allergietest und. Und jetzt schauen wir uns einmal die Röntgenbilder an und dann erzähle ich euch, wieso da eindeutig ein Beschiss vorliegt. So, und was sehen wir hier jetzt? Wir haben hier also einen Zahn, der ist wurzelbehandelt. Das war ja nicht optimal, deswegen wurde er auch noch Wurzelspitzen resiziert. Das seht ihr hier jetzt nicht, aber wir haben hier so Kronen und wir sehen ganz deutlich einen Spalt zwischen den Zahnkronen. Wir sehen hier sogar einen überhängenden Rand, hier ebenfalls einen überstehenden Rand, wiederum deutlich einen Spalt, auch hier. Die Kronen, lange Rede, kurzer Sinn, die Kronen sind verzementiert, das heißt wahrscheinlich ist der Zement zu schnell hart geworden und oder der Kontaktpunkt war zu stark, sodass die Kronen nicht ganz auf den Zähnen aufsitzen. Dadurch haben wir eine breite Zementfuge, die wäscht sich aus. Es können dort Speisereste immer wieder hinkommen. Der Patient kann das gar nicht gut putzen. Die Folge ist eben Zahnfleischbluten, Entzündungen und manchmal auch schlechter Geschmack im Mund. Und das Ganze hier sieht man auch noch überstehend, auch hier leicht überstehend. Das heißt, die Ursache für diesen nicht optimalen oder die Ursache für diesen Mundgeruch und für das Zahnfleischbluten sind also eindeutig zu sehen. Davon schreibt aber die Kollegin nichts. Bitte versteht mich nicht falsch, das kann durchaus passieren, dass man eine Krone verzementiert. Ist mir auch schon passiert. Dann sagt man es dem Patienten. Man kann sogar das so belassen, mit dem Hinweis, dass man sagt, man muss sich anschauen, wie sich das entwickelt. Es könnte sein, dass es zu schlechtem Mundgeruch führt. Es könnte sein, dass es zu Zahnfleischbluten führt und dann müsste man es eben erneuern. Ich sehe in der Praxis auch immer wieder solche Zahnkronen, die problemlos im Mund sind. Das muss man auch sagen. Natürlich sollte man sich bemühen, Zahnkronen dicht und schön zu machen. Schlagwort Lupenbrille, Schlagwort Abdrucktechnik. Aber das sind jetzt nur so Details. Wenn aber der Patient schon Beschwerden hat, das heißt, der kommt und sagt, ich blute immer wieder, es ist entzünden und hat auch einen schlechten Geschmack im Mund, wieso verarsche ich ihn dann mit einer Allergie? Und ihr werdet euch vielleicht denken, Jauslav, jetzt sei doch nicht so, verwende nicht solche derben Worthülsen. Aber ich frage euch,
es ist schon komisch, dass man sich immer über den aufregt, der die Dinge beim Namen nennt und sich nicht fragt, na sag einmal, da hatte jetzt also eine Ärztin, die hat studiert, da wurden Steuergelder verwendet, die hat einen enormen Aufwand betrieben, dass sie einmal so eine Gutachterin werden kann. Und das Einzige, was dann diesen Menschen einfällt, ist, die Wahrheit zu verdrehen. Und wir gehen jetzt dann nochmal genauer darauf ein. Zuerst einmal zum Thema Allergie. Wie soll das eine Allergie sein? Ich weiß nicht, wo die Kollegin studiert hat, aber Allergie bedeutet, mich sticht etwas in die kleine Zehe und ich kriege Atemnot, ich kriege systemische Probleme. Das heißt, die Allergie ist immer eine Reaktion, eine systemisch und nie eine lokal begrenzte. Außerdem weiß jeder von euch hat schon mal einen Schnupfen gehabt. Ein Allergiker, wenn er eine allergische Reaktion hat, der schmeckt gar nichts. Weil wenn meine Nase zu ist und wenn ich sozusagen schwer Luft kriege und habe ich überhaupt keinen schlechten Geschmack im Mund, weil dann schmecke ich gar nichts. Das ist so das Einmaleins, was man in der Medizin lernt. Wie also eine lokal begrenzte allergische Reaktion vorliegen soll, mit dann noch einem schlechten Geschmack im Mund, das ist mir völlig unerklärlich. Ja? Es ist ja nicht so, dass wenn wir einen Schnupfen haben, dass wir dann plötzlich besser schmecken. Nein, wir schmecken schlechter, weil die Nase zu ist. Wir brauchen für die Geschmacksrezeptoren, wir brauchen die Luft. Und wenn wir das nicht haben, dann ist eben die Geschmacksempfindung reduziert. Des Weiteren sagt sie, die Grenzen liegen sehr tief subgingival. Ja, liebe Kollegin, das sollten Sie eben nicht. Schon das ist ein Fehler, denn wir wissen, aus parodontologischer Sicht sollten die Kronenränder gingival liegen, optimalerweise gingival, manchmal supragingival. Aber man sollte sie nicht subgingival präparieren. Das heißt, sie befundet da etwas, aber sie mängelt das nicht an. Sie sagt nicht, du, eigentlich sind die Kronenränder zu tief, es könnte auch die biologische Breite verletzt sein und dadurch zusätzlich ein Faktor, wieso das immer wieder entzünden ist, sondern sie versucht einen abgenudelten klassischen Tangentialbeschliff, der tief unter das Zahnfleisch präpariert wurde, wo die Kronenränder irgendwie gesetzt wurden, schön zu reden und veräppelt dabei den Patienten. Des Weiteren schreibt sie zum schlechten Geschmack eine lokale bakterielle Infektion. Was soll das sein? Wieso soll plötzlich bei den Zähnen, wo die Kronen sind, eine lokale Infektion sein? Ja, dort ist eine lokale Infektion, weil dort undichte Kronenränder sind und weil dort Speisereste hängen bleiben, weil der Patient dort nicht putzen kann und weil dort die ganze Zeit eine Flüssigkeit, ein Gemisch aus Zellresten, Speiseresten, Bakterien ist. Und das verursacht die Problematik. Aber woher soll denn diese lokale Infektion plötzlich aus heiterem Himmel kommen? Natürlich sind da die Kronen dran schuld. Und so eine lokale Infektion verursacht natürlich keinen schlechten Geschmack im Mund. Das ist, weil so tief präpariert wurde und weil der Patient in dieser Tiefe und unter diesen Kronenrändern diesen Speisebakterienbrei nicht rausbekommt. Und es fault halt vor sich hin und besonders in der Früh wird es der Patient merken. Und dann wird noch ein Allergietest empfohlen. Auch auf Amalgam sagt sie, da könnte eine Allergie vorliegen. Liebe Frau, ich weiß nicht, wo Sie studiert haben und ich hoffe, vielleicht hört sie sich dieses Video an, aber bitte, bitte lesen Sie nach, wie eine allergische Reaktion definiert ist. Da gibt es diese 4 Grundtypen von möglichen Reaktionen, hat sich jetzt wieder geändert, aber in ihrer Zeit gab es diese 4 Grundtypen, 2 wichtig, Kontakt oder anaphylaktische Richtung. Das heißt, eine allergische Reaktion ist ja bitte nie etwas, wo ich sage, das ist ganz eng begrenzt lokal, sondern auch wenn ich ein Kontaktexzem habe, ist das diffus verstreut und würde weit über die Gingiva gehen. Und wie soll auf Amalgam eine Kontaktallergie vorliegen, wenn das eine Legierung ist? Auf welches Metall ist dann dieser Mensch allergisch? Wie kommen die Immunzellen dorthin? Das heißt, das sind so viele Dinge, die hier einfach vermischt werden,
nur um sozusagen den Zahnarzt, der das gemacht hat, zu decken. Und umso mehr man die Scheiße verwischt, umso mehr beginnt es zu stinken. Also wäre viel einfacher, würde man dem Patienten gleich rein einen Wein einschenken, sagen, du, hat nicht hingehauen mit den Kronen, komm, ich mache sie dir noch einmal. Jetzt gibt es da Gutachter, es gibt Richter, wurden damit beschäftigt, das ganze System. Der Patient ist frustriert. Mittlerweile ist es jetzt auch öffentlich hier in Form eines Videos. Und wofür? Wegen 3 einfachen Krönchen, die man hätte einfach nur neu machen müssen. Den Zahnarzt kostet es ein paar hundert Euro. Der Patient wäre mit einem zufriedenen Grinser gegangen und das wär's. Ich hoffe, ich habe dieses Video ich habe mir diese Arztbriefe so ein bisschen durchgelesen und ich kann nie jetzt sagen, war der Patient nicht vielleicht auch selber daran schuld. Es könnte durchaus gewesen sein, dass der Arzt ihm gesagt hat, du, die Kronen sind undicht und deswegen mache ich es da jetzt um 300er billiger. Könnte alles sein, ich habe das da nicht rauslesen können. So wie sich das darstellt aus diesen E-Mails, wird da einfach ein Mensch veräppelt von einem System, wo dann die Ärzte zusammenhalten und sich wundern, wieso sie dann wieder von der Politik veräppelt werden. Und so geht es die ganze Zeit weiter. Und abkriegen tun dann immer die Leute, die die Wahrheit ansprechen. Auf die zeigt man dann mit dem Finger und sagt, ja, ist der Belski oder der, wieso ist der so vulgär, wieso sagt er das? Und man beschäftigt sich nie mit dieser Perversion, die da eigentlich stattfindet, dass ein Fachmann, der vom Gericht bestellt wird, so die Wahrheit verbiegt. Den müsste man eigentlich feuern und mit einem guten Gewissen weitermachen, weil dieser Mensch hat in seinem ganzen Studium und in seiner ganzen Anwärterschaft für diesen Sachverständigen nichts gelernt. Und das ist traurig. In diesem Sinne, alles Liebe.